Wir kommen alle so ein bisschen aus einem anderen Nukleus, sage ich mal. Ich wurde jetzt nicht musikalisch geboren. Ich mache, wie gesagt, schon Mittelalter ewig lang. Wir haben einen Dudelsack geübt, weil wir sind witzigerweise auch im gleichen Dorf aufgewachsen. Also dieses ganze dArtagnan Freundschaftsthema ist keine Show. Ich kenne diesen Kerl, seitdem er das Lagerfeuer ausgepinkelt hat. Er mag mich auch. Ja. Naja, mittlerweile. Und ich habe wirklich ein Lagerfeuer ausgepinkelt. Ja, klar. Aber davor haben wir am Lagerfeuer musiziert. Genau. Mit 3. Bis die Leute sich beschwert haben. Ja, ich bin halt Geiger und da fängt man auch immer früh an. Ist ja bekannt, sonst die ersten 5 Jahre klingt ja Geige spielen scheiße. Und deswegen muss man relativ früh anfangen, damit das schnell vorbei ist. Du bist seit 4 Jahren, oder? Ich spiele jetzt seit... Der war geil. Der sich selber abfeiert.